Ho, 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 ihr liebe Leid. Hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard Not a Hero auf Pelzig. Und wer schon im letzten Jahr meine Weihnachtsspecials gesehen hat, der kennt die tolle Kopfbedeckung noch. Und das mache ich jetzt extra, weil heute Heiligabend ist. Und damit frohe Weihnachten, ihr liebe Leid. Und schön, dass ihr nach zu Heiligabend hier noch reingeguckt habt. Das ist natürlich der Vorteil, den die Facecam hat im Vergleich zu Let's Plays ohne Facecam. So kann ich natürlich mich noch so ein bisschen lächerlich machen mit der neckischen Mütze, mit dem tolle Ho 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 hier noch. Okay, dann gucken wir mal, was wir hier noch gebacken kriegen. Sieht wohl so aus, als wäre es wieder so aktiv wie so ein aktiver Shooter hier. Da kommen wir nicht durch, oder? Doch, da kommen wir durch. Okay, also das Ding ist noch nicht A. Es ist noch nicht so scharf wie mein Mütz. Falls es neue Abonnente gibt, die mich erst das Jahr abonniert haben und das Walking Dead Weihnachts-Special noch nicht gesehen, beziehungsweise das Alien Isolation Weihnachts-Special, dann kennt ihr das noch nicht. Ich werde auch übermorgen noch zum zweiten Weihnachtstag die Mütze tragen, allerdings ohne das Ho Ho Ho. Das gibt's noch zu Heiligabend. Okay, dann gucken wir uns hier nochmal um. Der Lucky glaubt ja, wir sind tot. Da werde ich wahrscheinlich im Endeffekt rauskommen wieder. Ist das läppig? Wenn ich so rüber gucke und mich dann so sehe mit dem Ding, das ist so läppig. Oh Mann. Okay. Ich sehe es vor allem in der Facecam, sehe ich immer noch das Ho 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 auf Blitzer. Also ich sehe zumindest, dass da was Rotes ist. Oh, da scheint wohl so ein Schimmler zu sein wieder. Ja, da ist mal ganz schnell mal wieder das Lachen vergangen hier. Also da latschen noch ein paar Molde drum. Scheint wohl doch mehr menschliche Wirte gewesen zu sein, als die Familie Baker sich wirklich geholt hat. Ja, das sieht noch so ein Typ aus, den man nur mit Anti-Regenerationsmunition hinkriegen. Hat schon irgendwie was, oder? Wenn ich hier mit dem Ding hier Let's Plays mache. Ah, ja. Warum nicht? Da scheinen die Dinger wohl hergestellt worden zu sein. Ja, das Foto würde ich am liebsten eigentlich mitnehmen wollen. Ich meine, das ist ja immer hier Beweismaterial. Und weißt du, Teufel, ob Umbrella hier nochmal reingeht? Kann ich dann den PC auch noch tragen? Nee, da ist aber das Wappen von Lukas drauf. Ja, das ist wohl hier eine Gummizelle oder ähnliches. Kater putzt sich jetzt gerade wie blöd auf dem Bett. Und es ist nach wie vor übrigens noch der Aufnahmetag 15.12. Deswegen ist es auch nach wie vor ziemlich düster hier. Okay. Wir probieren es mal aus. Hallo. Einer down. Zweiter down. Hat genau gepasst von der Munition. Schauen wir mal, was wir hier finden. Bis auf den hier. Jetzt ist er tot. Frohe Weihnachten, du Mistkerl. Was haben wir hier? Ah, das ist dann wohl Evelyn zusammen mit Mia. Wo sie gerade vom Schiff runterkommen. Oder an Bord vom Schiff gehen vielleicht noch. Das sind diese Emily-Puppen. Ja, das ist die Emily Bob. Und das ist die Mia Bob. Pfui Teufel, Evelyn. Und was haben wir hier noch? Arzneispritzer. Ist ja wie Weihnachten hier, ne? Was haben wir da noch? Ein Tablett. Noch mehr Tabletts. Lachs. Viel Blut, viel Ekel, viel Handdatscher. Also es sieht nicht so besonders gut aus hier. Aber es scheint wohl ein Ort gewesen, an dem auch Evelyn war. Ah, hier hätten wir auch noch 2 Ramrods gehabt. Okay. Gut, es könnte sein, dass das ursprüngliche Labor war, wo Evelyn hingesollt hätte. Kann ich mir zumindest vorstellen. Und auch mit seiner Dekontaminationsdusche noch vorne dran. Das könnte das ursprüngliche Labor von Evelyn gewesen sein, wo sie hier gesollt hätte. Aber haben wir das denn schon in der Hauptstory auch gehabt? 12 Minuten nach Dosis. Kalzifikation der Zellen. Das hatten wir doch schon. Also da waren wir, glaube ich, schon, soweit ich weiß. In dem Gebiet dürften wir schon mal gewesen sein. Im Hauptspiel.
Aber ganz sicher bin ich bei der Anime. Liegt auf jeden Fall noch ein Molded. Genau deswegen. Lieber nochmal drauf schießen. Double Tap und so. Ja, bei sowas bin ich immer ziemlich vorsichtig. Dann kann mich sowas auch selten schocken. Pistolenmuni ist auch immer sehr gut. Ist hier noch was drin im Schrank? Ah. Danke für die Handgranate. Geht das hier auf? Nö. 11. Juni 2017. Ich habe die Schnauze voll von diesem Lukas. Die haben ihn zum leitenden Forscher gemacht. Alter? Was denken die denn, wer ich bin? Warum muss ich mit einem Masterabschluss in Mikrobiologie von Stanford unter diesem Idioten arbeiten? Der spielt ja immer nur mit den Testsubjekten rum, lässt sie sich gegenseitig bekämpfen und führt sinnlose Autopsien durch. Er ist krank. Er weiß nichts über das Potenzial der E-Serie, des E-Serie-Mutter Myzets. Beim nächsten Meeting mit dem Hauptquartier werde ich sein Verhalten melden. Hat anscheinend viel gebraucht. Ich meine, von ihm höre ich hier nichts mehr vom Masterstudent. Und von Lukas höre ich sehr viel im Vergleich. Okay. Wir wechseln jetzt auch nochmal kurz die Munition, damit ich wenigstens auch hier nochmal voll aufgeladen habe. Wobei ich doch eher dazu tendiere, nach wie vor das Ramrod drin zu behalten, falls wieder so weiße Regenerierer kommen. Und wieder mehr Pistole-Muni. Nehme ich gern. Nehme ich gern. Wo wart ihr denn, als ich im Labyrinth gefangen war? Ach ja, ach ja. Aber ich bin froh, dass das DLC wenigstens dann nicht vorbei ist, sondern dass es noch ein bisschen weitergeht. Wie weit weiß ich nicht. Ich kann das hier schwer abschätzen. Ich kann das absolut schwer einschätzen, wie lange das DLC hier geht. Dann soll ich mich vorbeischleichen, dass der Typ mich nicht unbedingt sofort sieht. Also, es wäre schade, wenn der mich sofort sehen wird. Und er summt ganz hässlich vor sich hier. Also irgendwas Hässliches singt da. Aber es scheint wohl eher nur Summe zu sein. So. Und. Oh Gott, wieder jedes Mal die Hebel hier umochsen muss. Kommt er jetzt? Hallo. Ja, jetzt komme ich durch. Aller hopp. Ups. Okay, jetzt hat er mich wohl gesehen. Jetzt weiß er Bescheid und ist natürlich weggerannt. Und ich mache hier noch schnell hier meinen BSAA-Kram. Donnerstag, 20. Juli 2017 um 10:22 Uhr gesendet. Die Dinge sind etwas aus dem Ruder gelaufen, aber ich habe mich drum gekümmert. Sende jetzt die E-Daten, sollte nicht lange dauern. Wenn das fertig ist, bin ich hier Rautvidiot. Ja, dort dabei habe ich ihn wohl gestört. Dort dabei muss ich ihn ganz offensichtlich gestört haben. Einen Dietrich gibt es hier noch, schön. Ich habe alle Connections-Forscher umgelegt. Die haben ihre Nasen in Dingen gesteckt, die sich nichts angehen, als sie dachten, ich schaue nicht hin. Aber ich wusste genau, was die treiben. Mochten es wohl nicht, dass sie unter mir standen. Also habe ich sie in einen Käfig mit ein paar Molded geworfen. Die haben sich in die Hose gemacht und um ihr Leben gebettelt. Ich hoffe nur, dass ich mir das Lachen verkneifen kann, wenn ich berichten muss, dass denen ein unglücklicher Unfall zugestoßen ist. Wahrscheinlich eine gute Gelegenheit, mich von den Connections zu trennen. Ich bin der Einzige, der Evelyns Schimmelpilz gut nutzen kann. Oh, oh. Das ist aber nicht so gut. Und ich glaube nicht, dass Lukas da wirklich so groß mit dabei ist. Der spielt doch mit Sachen, die er nicht kennt. Und dann Connections wollte er hier irgendeine Lügegeschichte auftischen. Hier haben wir noch Pistole-Muni. Käufer für E-Daten, hab einen für Übertragung vorbereiten. Okay, der kocht hier sein eigenes Süppchen, der Lukas. Ah ja, okay. Das war doof, wo ich so ein Streik komme wäre. Alles klar, dann sollte ich aber hier auf jeden Fall nochmal speichern. Vorher sicherheitshalber in die Truhe reingucken. Das können wir reinschmeißen. Clown-Schlüssel weiß ich nicht, ob ich ihn noch brauche. Und Dietrich schauen wir mal. Wir machen auf jeden Fall hier nochmal einen Speicherpunkt. Lukas finden. Ja, Inhalte werden gespeichert. Bitte schalten Sie das System nicht aus. Hieß es immer noch? Lukas verfolgen hieß es jetzt. Okay. Und hier, ja, das haben wir schon. Okay, dann habe ich soweit alles. Siehst.
Kann ich das Ding abknallen? Nö. Nö, bringt anscheinend nichts. Okay. Ah, das hat schon sämtliche Munition verballert. Alles klar. Und jetzt sind wir weiterhin in der Forschungseinrichtung. We got your emails. We know you're funneling info to someone. That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little AV. A lot of people. Das Your glaube friends ich. at the Connections know about this? They don't strike me as the forgiving type. That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full. Und wieder. Oh Gott, das hat mich jetzt echt erschreckt. Alter. Okay, das hat mich jetzt wirklich erschreckt. Das hat eigentlich noch klassischem Arena-Kampf gemutet, aber ich denke eher, das wird der Bosskampf. I don't believe it. Der hat sich da bestimmt auch voll gepumpt. It's over. No. No way. Just shut up and accept it, Lucas. Love that, wouldn't you? Ja, der hat sich hundertprozentig aufgepumpt. Ja, der macht dann auf Check. Situation down here. Infection is at critical mass. Tell me something I don't know. Ich werde mal machen, dass ich da wegkomme. Proceed with caution, extreme caution. Oh, well, that's different. Like it haven't been since we got here. Okay. Und jetzt? Schwarzer Bildschirm. Ah ja. Ja, er macht hier einen auf Jack. Okay, nett. Naja, also im Vergleich zu vorher ist es schon eine Verbesserung, muss ich sagen. Upsala. Ja, da brauche ich Ramrod-Munition, denke ich. Da bin ich mir relativ sicher. Und meinen Raketewerfer habe ich trotzdem noch nicht. Rakete sage ich, mein Granatwerfer. Viel Spaß. Und okay, er ist angreifbar. Gut. Okay, was haben wir hier? Nichts, was ich nehmen könnte. Na gut. Ups. Gut, das Zeug ist ziemlich hilfreich. Wow. Okay, dann kriegt er noch einen Granatikschmisser. Lukeli Dukeli. Nett. The air contamination is going off the charts. Do that thing before your air tank gives out. Oh, scheiße. Oxygen supply station ready for service. Okay. Na gut. Ups. Na. Also das ist offensichtlich auch schon für den Superfilter zu viel. Und Gott. Gott. Verdammt. Oh, scheiße. Forget about your oxygen supply. Schnell. Petzerlasserei. Und schnell. Okay. Er mutiert, glaube ich, noch einmal. Need oxygen. Kriege ich hier irgendwo... Ah, da kriege ich noch. Sehr gut. Wow. Aber ich habe nicht so viele Möglichkeiten, hier nochmal Sauerstoff zu tanken zwischendurch. Hoppala.
Chris, renn. Die letzte Granate opfern wir jetzt auch noch. Und Shade drauf. Eberhämmers. Luft ist wieder sauber. Puh. Gut. Hämmers oder mutiert er noch einmal? Game over. Finally. Chris, the data transfer is almost complete. How do I stop it? You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can... Oder so. Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but From your river. What's the sit rep? the facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Sehr gut. Then I'm out of here. Perimeter wall is up and operational. Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp. All right. I'm on my way. Steht jetzt Lache, wenn's Jill Valentine wäre. Aber das kriegen wir offensichtlich nicht mehr mit. Ja. Das war's dann tatsächlich schon mit Not a Hero. War ja relativ kurzes Intermezzo. Aber ist ja nur ein kleines DLC gewesen, dazu war es auch noch gratis. Trophäe erhalten, in Kupfer, Mission abgeschlossen. Spielzeit 1 Stunde 46 Minuten und 13 Sekunden in einfach, 3 Neuversuche, 7 von 10 antike Münze, 8 von 9 Akte habe ich gefunden, die Inventarbox 7 Mal geöffnet, Abwehr 0 Mol, Heilobjekte verwendet 4 Mol, Stabilisierer verwendet 0 und 2 Steroide. Okay, neue Boni freigeschaltet, Schwierigkeitsgrad Profi. Alles klar. War man ja sogar relativ gut dafür. Dann würde ich da mal sagen, das war tatsächlich hier Not a Hero und ich bin sogar schon fast in meinem 20-Minuten-Schema geblieben. Und als nächstes käme dann tatsächlich hier bei den Zusatzinhalten End of Zoe, beziehungsweise Zoes Ende dran. Einige Wochen nach den Ereignissen von Not a Hero ist eine neue Gefahr aufgetaucht. Joe Baker, Jacks Bruder, muss sich dieser Gefahr mit bloßen Fäusten stellen und dem Leiden seiner Familie ein für alle Mal ein Ende setzen. Wahrscheinlich geht's um Zoe, die Joach von Evelyn verschluckt worden ist, als sie mit Mia... Also wenn ich Mia gerettet habe, ist ja Zoe zurückgeblieben und man weiß nicht, was mit ihr passiert ist. Und wenn ich mich für Zoe entschieden hätte, mitzunehmen und sie zu retten, wäre Zoe dann verschluckt worden auf dem Weg zum Schiff. So rum war das. Genau. Und ich würde sagen, das machen wir doch glatt übermorgen. Und für heute wünsche ich euch alle nochmal einen wunderschönen Heiligabend und eine wunderschöne Weihnachten. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt, mich da mit dem neckischen Ding da Spiele zu sehen. Und übermorgen werde ich das 8a haben, aber ohne Ho Ho Ho, solange die Weihnachtstage noch sind, muss das einfach sein, meiner Meinung nach. Ja, es hat mir auf jeden Fall Spaß gemacht. Not a Hero war tatsächlich doch etwas actionlastiger, aber ich muss sagen, gerade die Sache in diesem Labyrinth-Pilzgang war dann doch eher so Survival-Horror-stimmig. Das hat mir ziemlich gut gefallen, muss ich auch so sagen. Yo! Ach ja. Was bleibt mir noch zu sagen? Ich wünsche euch, wie gesagt, wunderschönes Weihnachtsfest. Genießt Heiligabend und die erste Weihnachtstage Herrgott nochmal, kriege ich das heute noch hier. Genießt Heiligabend, genießt der erste und der zweite Weihnachtstag. Habt ein wunderschönes Fest.
Ich gönne mir halt oben auf jeden Fall ein 3-Gänge-Menü. Ich habe für die Familie gekocht. Als Vorspeis gibt es eine Pilzcremesuppe mit Schnecken. Als Hauptgericht gibt es den Schwestern-Eintopf aus dem Game of Thrones Kochbuch, sowie die Vorspeise 8. Das ist ein Meeresfrüchte-Eintopf mit Fische drin. Und als Nachtisch gibt es eine kalte Fruchtschale mit Melone. Also Melone-Fruchtschale in kalt. Ansonsten macht was. Habt eine schöne Zeit. Wunderschöne Weihnachten. Ich wünsche euch was, dass vor allem viele Leute an euch denken und dass ihr nicht nur materiell beschenkt werdet, sondern auch indem viele Leute bei euch sind und an euch denken. Also machen's gut und bis übermorgen dann zum 2. Weihnachtstag, wo wir hier mit End of Zoe weitermachen. Ansonsten sehen wir uns noch zu meiner anderen Let's Plays und ich wünsche euch eine wunderschöne Zeit. Euer Yankee.